Ja, dieser Song erinnert mich von der Stilistik her an eine Freundschaft, eine Liebe, eine Familie. Es geht darum, dass es unweigerlich so ist, dass in jedem Menschen zwei Seelen in einer Brust schlagen. Auf der einen Seite die Seele, die uns glücklich, gesund, menschlich macht. Auf der anderen Seite die Seele, die uns unglücklich, ungesund und eben arschlochmäßig macht. Hier zu erkennen, dass man aber beides braucht, um gegenseitig diese so zu nutzen, diese beiden Seelen, immer wieder neue Orientierung zu finden, sagt dieser Song, wir sind gegen Liebe. Wir sind natürlich nicht gegen Liebe. Ich mag Wortspiele und somit sind wir einmal die Liebe und all das, was sich dieser Liebe in den Weg stellt. Von dem her, ich glaube, er kommt sehr gut an. Also, ich habe mir schon dabei was gedacht. Wir sind gegen Liebe! Wir sind gegen Liebe! Wir sind gegen Liebe! Mit einem zweisamen Herz! Wir sind gegen Liebe! Wir sind gegen Liebe! Wir sind hier gegen Liebe! Mit einem zweisamen Herz! Und füttern Engel! Und füttern Teufel! Wir sind gegen Liebe hat definitiv mit dem Text, mit der Rhythmik, mit der Hookline, mit dem ganzen Arrangement ja, definitiv Hitpotenzial. Und ich denke, der Song ja, hat alles, was es für einen geilen Rivalen und Rebellen-Sound braucht. Klassischer Rock, genauso wie ich ihn liebe. Direkt nach vorne, preschend und auf die 12. Ist genau ein Freiwild-Thema, das gut getroffen wurde und ich denke mal, Freiwild hat auch so einen Style auch ziemlich viel gezerrt in den letzten Jahren. Ein sehr wichtiges, großes, ein sehr globales Thema. Der Song Wir sind Gegenliebe hat einen sehr eingängigen, schnellen, starken Refrain und ist somit ein wichtiger Bestandteil des Albums. Für mich ist der Song qualitätsmäßig auf demselben Level wie jeder Song vom Rivalen- und Rebellenalbum. Also, top. Mit einem zweisamen Herz und füttern Engel und füttern Teufel mit Schmerz.